Hey zusammen und willkommen zurück bei. Ah, Fresse, Mann. Und willkommen zurück bei unserem Let's Play Minecraft. Zusammen mit dem Demo. Hey zusammen. Was machst du gerade? Was für ein Troll. Das war echt ich gewesen. Bei der Cocoa Beans unten dran hat's drei TNT. Ah, das bin, glaube ich, gewesen. Oder beide ist ja gleich. Nein, ich bin cooler. Was ist das jetzt gewesen? Ja, What the Und- fuck? Weiter geht's mit Unserem seriösen Let's Play. Minecraft. Da, fail. Wie sind sie auch auf den Namen Minecraft gekommen? Das musst du mir jetzt beantworten. Das heisst Handwerk. Oder so. Schon? Ich glaub's. Am Anfang hat sie ja noch gar. Oder hat sie am Anfang schon Höhlen generiert? In den Weiss ersten nicht. Tagen von Minecraft. Keine Ahnung, aber es hat sicher geplant gehabt oder so. Ja, es ist Ah, ja, nicht glaube ich, irgendwie Arbeit. Was ist es? Irgendwie Uni-Arbeit oder so Abschlussarbeit vom Notch gewesen. Schon? Ja. Gangster, nicht jeder macht mit seiner Uni-Arbeit mehrere Milliarden Gewinn. Hast du mir schnell. Warte, mach mal hier Wasser. Ups, ich bin runtergefallen. Und dann bitte Kübel. Ich habe nämlich etwas vor. Merci. Langt einer? Nee, ja. Lol, jetzt habe ich statt Kuh vorgedrückt. Oh, Style. Macht man auch hier einen Wasserfall an? Wägeri. Style. Und eben hinten dran noch Glowstone, hätte ich gedacht. Hey, ich habe mal so ein Ding gemacht, so einen Gang und dann mit Redstone-Lampen oder dann noch mit Glowstone. Wo es dann so nacheinander so die Lampe anlässt, ging er so tuff, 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 tuff. Hey, wenn wir so etwas bauen, Und es Ja, wäre ein aber- bisschen kompliziert. Im Fall, es ist gar nicht so schwierig. Ne, Nur wir müssen gehen meinen, wir haben kein Redstone. Weil, ja, wenn wir echt da mal noch ein bisschen weiter hinten ja, ich graben. würde sagen. Beste. Wenn wir dann gerade eine ganze Wasserbank machen, ich würde nicht, oder? Nein, so ist gut. Immer Vielleicht noch ein zwei- bisschen länger, je nachdem. Nein, ich Und- würde immer aha, ja. zwei und dann drei Wasser. Ist gut. Ja. Also das heisst, Und hier dann wieder könnten rein. wir ja so beim, sagen wir, drei sättige Wasserdings machen. Und dann, bei dem in der Mitte geht's runter so zum Keller oder so. Weißt du, ich könnte mir einen Chest Room machen oder so. Dann könnten wir einen Chestroom machen. Ja. Chest Room. Ey G, wir machen Chestroom. Haha. Da Tschüss-Kanonen. Du, das darf man nicht sagen. Ah, stimmt, scheiße. Weißt du noch? Bist Oh, du warte okay? schnell, ich muss jetzt etwas probieren, und zwar. Fuck, geht nicht. Was? Er denkt, dort hat sich vielleicht ein neuer Wasserblock gebildet in der Mitte. Stahil. Und fast schon. Fabu hat halt schon geile Ideen. Ja. Aber ich würde noch irgendetwas machen, dass es nicht einfach so ein quadratischer Gang ist. Check. Ja. Ich wüsste etwas. Und zwar. Da machen wir ein Ding rein. Nein. Ich probiere schnell etwas. Aber das mit dem Redstone, also mit diesen Glowstone könnten wir fast schon Ja, machen. aber weißt du, ich Das hat meine einfach, noch dass es nicht quadratisch ist. So. Style. Ja. Ich würde etwas im Boden. No. Ja, ziehen wir es mal. Warte schon. Soll ich es mal ein paar hinterher ziehen? Zieh es mal ein bisschen hinterher. Gut, das wird echt ein bisschen komisch mit dem Wasser. Ah, wobei. No. Nein, ja. Also, so würde ich es nicht, aber es lässt sich vielleicht damit nicht, mit der Idee lässt sich etwas machen. Ja. Aber nur was? Das ist die Frage. Ja. Das sowieso noch geil wäre. Komm, das machen wir. Hm? Was? Der Look. Ah, easy. Der ganze Raum eins höher. Und das wär's auch schon gewesen. Nein, also der ganze Raum eins höher, dann, also der grosse Raum, dann auch so, also noch eins höher natürlich, dann als Cobblestone Stairs. Es gibt ja jetzt auch Eckstegen und dann kann man das so Zeug machen. Dann ist die- Eckstegen? Ja. Dann wäre der kleine Teil hier wär weg. Aha. Ja. Aber ich würde nicht Cobblestone stegen. Ja, was denn? Kann man Cleanstone? Nein. Sicher. Ja. Easy. Oder Bricks oder. Ja, das passt. Aber Wollen nicht. wir's, oder so? Warte, du schnell. Ja, warum nicht? Dann könnte man theoretisch noch Cobble Slabs oben, aber der ist Nein, es genau gleich. es sieht irgendwie ein bisschen komisch aus. Es hat noch. Also Mit der Fackel ist es ein bisschen Wasserfrau. speziell. Also, von mir aus könnte man es eigentlich lassen. Ich würd fast lieber noch. Ja, du bist Designer, komm, mach noch ein bisschen. Ich bin Ah, übrigens. Ah, was bin ich Designer? Ja, du baust auch mit das Zeug aber schön. Ich tu einfach bauen. Was übrigens? Also ja, das müssen wir sonst nicht jetzt besprechen, wegen meiner Webseite noch etwas. Ah ja. Vielleicht hast du Bock, das Logo zu machen oder so. Für unsere. Okay, ja. Ja, weißt du, für allgemein für die Website. Aber ja, vielleicht auch nochmal für das Nudelplay, das Wie ging auch schon. Demo R. Ja, ich weiß aber nicht was. Aber wir müssten fast irgendein Logo haben. Oh, Ja, Scheiße. ich versuche mich mal ein bisschen dran oder so. Also musst du nicht mit dem oder so, aber Domu R the King. Demo und eine Krone. Ey, das wär hier ein solcher Demo. Jetzt hast du wieder gepusht bei der Arbeit. Ah, ist da zwei immer? Ja, gegen oben. Aha. Schau mal, ist das Haus brennt. Swag. Hey, wo ist die Spinne? Da kann ich mal kommen. Komm, nuts. Ich stelle eine TNT-Falle. Cool. Das. Witzbold. Lol, der Villager ist ein bisschen mit einem Creeper und mit einem Skelett am Chill. Aber der scheiß Creeper. Schon ist mit einem Creeper und einem Skelett am Chill. Wow! Ja. Boah, ich schwöre, Oh, die Skelette, das ist asozial. Sie schauen ihm gar nicht an und treffen ihn trotzdem. Lol, das musst du sehen. Warte schnell, Drei komm. Skelette und drei Zombies, genau am gleichen Ort. Schon? Also jetzt nicht mehr grad, jetzt läuft das einzige Skelett weg, aber die drei Zombies. Das sieht dann cool aus. Boah, Willst du nachher schauen oder soll sie bretschen? Mhm. Warte schnell, ich komme. Ah, schiess mich schon jetzt an, sie muss gehen operieren. Wer muss gehen? Am Dienstag. Ah, ja. Aha, es sieht echt noch geil aus, aber ich habe kein Schwert, ich kann dir nicht helfen. Ja, das mache ich selber. Oh, lol. Oh, jetzt gibt. Oh, die sind stark wie nichts. Ja, vor allem ohne. Scheiße! Shit, ich bin jetzt nicht tot. Lol. Die sind ja anders stark. Hast du mein Zeug schon aufgenommen? Nein, aber ich habe sie jetzt alle gefetzt. Lol. Weißt du, vor allem, ich muss in letzter ein bisschen mein. Nein, Leben. Du Scheiße. Es ist noch das Zweites. Ja, weiß. Leben in den Griff bekommen Hey, und ein bisschen Alter. extrem, aber. Erst gerade habe ich auf die Schnur bekommen, grundlos. Von irgend so einem Ah. Fixer. Ah, hat er dich gepratscht? Nein. Er hat mich nicht gepratscht, er hat mich einfach. Ich hab ihm so nach dem Spiel so. Also, Shake Hand macht man ja so nach dem Schubmatch und dann klebt er mich einfach mal. Aha, ja, der verzieht. Ah, du musst dein Leben krempeln, oder was? Ja, irgendwie, in letzter passiert ging so Scheiße. Achtung, jetzt der Creeper. Ja, das kannst du ja nichts dafür. Flüg. Und Nein. mit meinem Brecher muss ich ja etwas in den Griff Der bekommen. Brecher. Nee. Aha, ja. Oh. Okay. Heisst es, dir wird öfter schlecht am Wochenende? Und Ja, du weißt nicht wieso. ganz grundlos. Und ich kann gar nicht dafür. Gell? Ja. Und dann Egal. Das lassen wir nicht. Ja. Und dann schaut noch meine Mom zu Let's Play. Ja, und? Ja, es kann ihm ja schon zwischen ihnen schlecht werden. Gell? Aber sie soll sich ja keine Sorgen machen. Alter, Creeper, verpiss dich. So, ich wollte jetzt Aber mal ich bin ja ein bisschen leveln. 16. Dann darf mir ab und zu mal schlecht werden. Ja, das ist normal in diesem Alter. Aber das liegt einfach an den Hormonen. Ja. Hormone in Lassen wir's. flüssiger Form. Was? Wo Nein! ist jetzt abartig? Nicht so gemeint, du weißt, was ich meine. Es geht so. Ja, sicher. In Getränkeform, habe ich mit dem wollen sagen. Bäh. Nein! Du bist so. Ja. Wir sehen uns ja morgen. Ah, kannst du jetzt? Ja, also, nein, morgen ist Freitag, nicht Samstag. Aber Samstag kann ich auch Ah, schon, ja. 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 Samstag sollte ich können. Sie haben sicher auch jetzt Gefühl, Dömu, was was wir machst machen du? die ganze Zeit. Du machst Ein schon nicht Produktives. Ja, ich weiss, ich bin ein bisschen am Viecher töten. Wo? Ich will kann helfen. Süd-südwestlich. Warte, ich komme schnell zum Haus zurück, ist nicht so weit. Vielleicht siehst du ja meinen Namen. Warte schnell, ich bin Das da. ist richtig, einfach, wenn du zur Tür rausgehst. Wo ist jetzt die Spinnele? Zur Tür raus, geradeaus, dann über den Hügel. Hey, ohne Rüstung ist das so ungeschützt. Ey, lol. Oh, am Wochenende. Ah, ich muss am Wochenende aufnehmen, dann kann ich da rumschreien. Jui. Ah, ja. Ja, aber das müssen wir echt mal machen, wenn wir. Wow! Doppelspinnele. Ah, Es gibt im Fall so ein Spiel, das ist kein Witz, das musst du mit deiner Stimme steuern. Du musst Monster killen, indem jetzt Was musst du mit dir steuern? Hey, mit meiner Stimme steuern. Das heisst, wenn. Ah. Oh. Hey, das hat jetzt so rumgelegt, jetzt ohne Scheiß. Das heisst, wenn. Wie etwa bei den Hunger Games. Wenn das Viech da ist, dann musst du es mit deiner Stimme killen, also du musst ins Mikrofon schreien. Du musst mal PewDiePie schauen. Ist das Game gratis? Ich glaub's, ja. Gratis. Wie heisst's? Ich weiß nicht, was es heisst, aber auf PewDiePies Kanal findest du es. Lol. Hey, Alter, das lag immer wie die Sau. Lagt's bei dir der Server auch so rum? Nein. Oder ja? Auch an deinem scheiß Internet. Ja, im Fall glaub's. Der PC ist eher nicht. Oh, ich hab vergessen, Musik zu laufen. Mach ich dann nächstes Mal. Im Together ist ja auch nicht so schlimm, dann wissen wir immer, hey, was Quatsch. Hey, ich seh dich gar nicht, einfach neben mir sterben die ganze Zeit Hühnchen. Ohne Scheiß, siehst du mich nicht. Wo bist du? Lol, ich bekomme gerade so komische Damage, du auch. Deine Fresse. Wo bist du? Gar Du Arsch. Ich bin im Haus. Ja, genau. Wo bist du? Hier, vor dir, du kannst mich nicht mal schlagen. Ich bin hier, warte, schau, ich stehe jetzt in das Loch. Lol, ohne Scheiß. Ja. Ey, weißt du, das haben wir auch schon gehabt. Oder hast du das? Warte schnell. Keine Ahnung. Irgendwie spack. Ja, jetzt bist du natürlich. Was bin ich gegangen? Ich bin noch da. Ist da neben dir, schau. Ja, exactly. Exactly. Also, wie viel mal Kumpi jetzt? Oh, scheiße. Nein! Oh, sorry. Wir haben gesehen, wir killen uns. Ja, ich hab dich nicht mehr killen. Ich hab doch nicht gewusst, dass du nur noch drei Leben hast. Ja, die nicht mehr killen. Ich schlag zweimal mit dem Eisenschwert zu. Zweimal. Mit dem Schwert. Das sollte Kannst ja mit der Hang. Hang, Chang, Flang, Blang. Wieso bekomme ich X mehr? Jetzt ohne Scheiß, das ist Ich weiss nicht, soll ich mal schauen, ob bei mir das Phänomen auch auftritt, dass ich einfach so plötzlich XP bekomme. Auftritt. Auftritt. Oh, mein Goldhelm. Shit, jetzt habe ich etwas gemacht. Muss das wirklich eine Schlacht geben? Nein. Gehen wir nochmal ein bisschen zurück zum Haus. Ja, aber ich habe nicht keinen Bock zum Bauen. Oh, wir tun jetzt. Mal. Ja, wir haben jetzt gleich schon ein bisschen einen Gang hergebracht. Yes! Das hat man etwa in 10 Sekunden gemacht. Wir sollten vielleicht mal den Boden in unserem Haus auswechseln. Ja, das wäre nicht das Beste. Ich würde empfehlen, ich meine, ich würde vorschlagen, entweder aus Bricks oder aus Half Slab Blocks oder so. Okay, ja, mal. Wenn wir Half Slab, Half, Ja, mach einfach. Machen wir Mach Half einfach. Slab. Ja, mach Half Slab. Ich mach ein Half. bisschen Half. Fuck off. Ja, mach du ein bisschen Half. Was soll ich? Ein bisschen Half Slabs machen. Hey. Mich verarschen. Fritz dem Ja, nicht doch. Morgen, roter Rock. Herr. In der Hand und so weiter. Aber habe ich die Verarschung so lustig gefunden. Ich nicht. Ich bin schon immer erwachsen und seriös gewesen. Du kennst mich ja auch schon ein Zeitchen, ich bin immer so. Ich bin immer sehr, also ich bin nie so ein bisschen spastig gewesen oder so. Wir beide sind es nie gewesen. Ja. Hey, aber ich kenne schon 3 Jahre eigentlich. Länger. Mhm. Richtig kennen 3, aber wir haben uns auch schon vorher gesehen. Ah ja. Ah ja. Wieso machst du einfach Oberrips? Stimmt, Da haben wir könnte ja. sogar dazwischen. Und also sparst du einfach ein bisschen. Dann kommt dann noch zweite Zeugs. Ja, soll ich es nochmal schnell LOL! machen? Jetzt ist gerade das Java-Update gekommen, Mann. Nein. Ein Java Update. Java ist brav. Ist was? Brav. Installieren. Was scheiße ist, ist Battlefield. Das tut 1,5 Stunden updaten. Und dann hat es 100% abgeschlossen. Dann wollte ich starten. Dann bitte installieren Sie zuerst das Spiel. Ja, installieren. Stalin. Hey. Siegfried. Delphi. Sieht ja mal cool aus hier. Hä? Da fliegt der Boden ein bisschen um, so. Ew. Aber es sieht noch geil aus. LOL. Random Damage. Ich kann nur austeilen und kann einstecken, so wie ich. Was? Ich habe jetzt gerade mich imitiert. Ja. Sieht nicht schlecht aus. Ja, ich glaube, für heute haben wir genug geschafft. Kommt man etwas anderes machen. Was Mal meinst du? sieht gut aus. Irgendetwas gehabt. I. Wow! Leck, spinnt das Minecraft wieder rum heute. Scheiße. Ah. Hey, das ist ja nicht komisch, unter 1,5 Blöcke zu gumpen. Ich so früh starten. Dui, dui. Ja, ich grabe mal Kau, aber. Und ich habe Kohle gefunden. Hey, da liegt es um. Ja, nicht Nein, normal. komm jetzt wieder rauf, Mann. Ja, wie ich. Lass mal das Wasser wieder runter. Ja, warum habe ich's? Lol, es läuft ja aber. Ah, ich hab's zugebaut. Was sag? Ups. Wow. Nein, ich hab's Ja, vergessen, nicht ups. Jetzt habe ich dreimal einen Block abgebaut, aber er ist immer noch nicht fort. Hey. So ohne Scheiß. Ich glaube, wir hören wieder mal. Wieso kann ich nicht so gehen? Nein, also. Ja, wir sollten echt mal hören. Ja, ich würde sagen, mal, Ein bisschen an du unser... bist eh grad dran, uns Auer am Fluten. Ein bisschen, was, du hast schon einfach Kauer gebaut? Ja. Also so halb. Scheiß Java, Mann. LOL! Was ist... Was? Ja, das musst du dir auf der Aufnahme... Was? Ist mir grad im Pickaxe gelassen. Hä? Sonst hättest du... So. So, jetzt gehen wir raus, nachher machen wir da mal fertig. Fertig. Lol, hier schwimmt man ja lang. Hey! Hä? Jetzt habe ich angefangen zu saufen. Das wäre auch noch eine Idee. Einfach immer ein Rand vom Ja, ganzen mach es Dach. Mach mal so, ja. Iu. Also, dann bis zur Ich würde nächsten sagen, wir Folge. tun grad unseren Abschluss grad an unserem Tischli machen, habe ich das Gefühl. Ja, das Ja, ist so warte, warte, lustig. Wir essen noch ein bisschen Poulet. Ich habe ein Poulet gekocht. Und ich habe es Ja, genommen. Und Ui. jetzt gibt's noch etwas zu trinken. Ah, du Alle siehst. Fackeln sind weg. Also, dann bis zum nächsten Mal. Tschüss zusammen. Tschüss zusammen.